Ich will. Das einzig Wichtige im Leben sind die Spuren der Liebe, die wir hinterlassen, wenn wir gehen. Helena. Meine Helena. Ich kann es kaum erwarten, ihr wunderschönes Lächeln zu sehen, wenn ich sie frage. Dieser Wichser. Am liebsten würde ich sein scheiß Gehirn wegpusten. Eine ganze Generation zapft Benzin, räumt Tische ab oder sie sind Bürosklaven in Anzügen. Werbung macht uns heiß auf Autos und Klamotten. Wir arbeiten in Jobs, die wir hassen, nur damit wir Scheiße kaufen, die wir nicht brauchen. Du bist nicht deine Arbeit. Du bist nicht, wie viel Geld du auf dem Konto hast. Du bist nicht der Inhalt deiner Geldbörse. Du bist der singende und tanzende Abschirm der Welt. Und bald sind wir vereint. Nur wir zwei. Alle anderen auf dieser Welt sind überflüssig. Wenn ich könnte, würde ich sie einfach alle abstechen. Wenn ich doch nur mein Messer dabei hätte. Welcher Mann nimmt sich in solch einer absurden Welt schon die Zeit, für seine Frau zu kochen? Sie jeden Tag zu lieben? Ganz genau. Keiner. Ich bin einfach der perfekte Mann für sie. Zusammen sind wir eine perfekte Seele. Nur Helena, nur ihre Seele versteht meine. Die einzige Frau, die mir nie widerspricht und mir zuhört. Sie muss mich wohl wirklich lieben. Was aus Liebe getan wird, geschieht jenseits von Gut und Böse. Was aus Liebe getan wird, geschieht jenseits von Gut und Böse. Das Glück eines Mannes heißt, ich will. Das Glück eines Mannes heißt, ich will. Helena, willst du meine Frau werden? Das Glück der Frau heißt, er will. Ich will. Ich will. Ich will. Ich will. Ich will. Das ist die Frau. Ich will. Untertitelung des ZDF, 2020